Bill Waters hat sich als Bauarbeiter verkleidet, um so seine Unterstützung für Donald Trump zum Ausdruck zu bringen. Trumps Projekt, die Mauer, die Immigranten und Terroristen abhalten soll, würde er am liebsten mitbauen. Das hier ist der Club Amerika und wenn du keinen Pass, keine Mitgliedschaft hast, dann bleibst du draußen. Das ist meine Position. Roadtrip durch South Carolina. Konservativ seien die Menschen hier, sagt man. Vor allem die, die in Präsidentschaftswahlen Republikaner wählen. Und das sind viele hier. Doch was heißt eigentlich konservativ in Zeiten von Donald Trump? Ach, weißt du, Donald kann man in keine Kategorie stecken. Er ist weder konservativ noch liberal oder was weiß ich. Er ist Geschäftsmann. Aber Donald Trump ist vor allem eines, ein Patriot. Patriotismus ist wichtig in South Carolina, wobei nicht immer klar ist, ob es dabei um Amerika oder die Südstaaten geht. Die umstrittene Konföderiertenflagge wird noch immer stolz gezeigt, auch wenn sie offiziell eingeholt wurde, nach dem Attentat auf schwarze Gläubige in dieser Kirche in Charleston im Juni 2015. Dass Präsidentschaftsbewerber Jeb Bush ausgerechnet in South Carolina stolz das Foto einer Pistole postete, könnte man geschmacklos finden. Hier finden sie es richtig. So schwer sich die Meinungsforscher hier in den USA in diesem Jahr auch tun, die einzelnen Vorwahlergebnisse vorherzusagen. Eines können sie sehr gut bestimmten Wählergruppen verschiedene Positionen und Auffassungen zuordnen. Hier im wunderschönen South Carolina mit teils erschreckenden Erkenntnissen. Einer aktuellen Umfrage zufolge glauben demnach 10 Prozent der republikanischen Wähler hier, dass die weiße Rasse überlegen sei. 20 Prozent wünschen sich, dass Homosexuellen generell die Einreise in die USA verweigert wird. 29 Prozent gar wollen, dass alle Moscheen im Land geschlossen werden. Vor allem Trump-Wähler, auch das zeigt die Studie, unterstützen diese radikalen Positionen. Trump hat keine Angst, Themen zur Sprache zu bringen, die für all die anderen zu heikel oder ein bisschen zu düster sind, weil die anderen Politiker sind. Trump ist kein Politiker. Und deswegen hat Craig Moss, der übrigens nicht aus South Carolina, sondern aus New York kommt, ein Lied geschrieben. Der Refrain ist der Slogan der Trump-Kampagne. Make America great again. Amerika wieder groß machen, was auch immer das heißen mag. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017